Hallo und herzlich willkommen zu einem kleinen Testvideo von mir, in dem ich mal testen möchte, wie die Tonqualität klingt, wenn ich mit dem Mikro ganz nah dran bin. Und deswegen schaue ich einfach mal. Hier ist zum Beispiel gleich ein toter Dorfbewohner, betretet die Krypta des Skelettskönigs und tötet den Skelettkönig. Ja, das schaffen wir wohl. Dann machen wir hier einmal den hier und dann geht die Sache schon gleich viel runter. Alter, krass. Da habe ich gleich einen Zettel gefunden, wa? 100%. Mag zwar vielleicht nicht besonders toll sein, aber gucken wir mal eben kurz. Inventar. Ein Plan. Kanes Bestimmung. Und da oben ist noch eine Truhe. Und ich nehme erstmal nur das Gold größtenteils mit. Die explodieren ja. Die explodieren ja auch. Leute, was geht denn ab hier? Ja, dann müssen wir hier mal eben kurz alles abmetzeln und dann geht das, wa? Da ist noch ein Halt dran, den brauche ich zwar nicht. Ich habe unendlich einen Halt dran bekommen von Tobi. Das ist voll super. So, dann müssen wir jetzt hier durch und dann hier und dann hier so. Jetzt mache ich noch ein bisschen auf Damage. Wenn ich auf Q6 spielen würde, würde ich eher versuchen, die aus Frettchen, dass er mir nämlich die Lebenspunkte einsammelt und das Gold. Das ist nämlich dann für mich ein wenig einfacher. Da muss ich nämlich nicht überall hinrennen und dann ist das vorteilhafter, um es mal so zu sagen. Dann müssen wir hier den komischen Skelettkönig hier. Ah ja, er ist schon bereit. Ja, und ich teste jetzt ein wenig Diablo an. Ich weiß jetzt noch mal kurz keinen Bedienvorgang, sagt der Fernseher, den ich hier stehen habe. Und wir müssen jetzt den Skelettkönig töten. Beziehungsweise er versucht gegen uns zu überleben, was natürlich ein wenig suboptimal verlaufen ist, um es jetzt mal so zu sagen. Juwelen besetzte Latschen, ja, okay. Dann gehen wir nämlich mal eben kurz nochmal nach Neu-Tristram und leeren unsere Taschen aus, was von höchster Wichtigkeit ist, und können dann mal eben kurz umswitchen auf das Frettchen. Dann kann ich das mal ausprobieren. So, ich hab hier noch Sachen drin. Stimmt ja. So, das da ist Murks, das da ist Murks, das ist Murks, das ist auch Murks, das ist Murks, das ist Murks, Murks, Murks. Boah. Murks, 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 Murks. Noch mehr Murks. Das kannst du lernen. Das kannst du auch lernen. Und ich habe einen Fokus bekommen für die Begleithand. Rauchender Weihrauch. Oh, du. Und dann habe ich noch den Schulterschutz. Jetzt bin ich gerade ein wenig vom Mikro weg. Tut mir leid. Boah, ist der Kacke. Empfinde ich zumindest so. Kälteschaden verursachen 18 mehr Feuerfertigkeiten für 8. Legendäre Armschienen. Das ist gar nicht mal so einfach. 494. Er hat mehr Rüstung und hat mehr physischen Widerstand. Nämlich. Macht 2000 mehr Schaden. Ich habe wesentlich mehr Heilung und die Erholung ist dagegen Peanuts. Behalte ich. Ich gucke immer noch auf die Werte, weil am Anfang brauche ich das noch. Dann einmal hier, dann kann ich dich einmal wiederverwerten. Okay, dann kann ich hier dich einmal noch beibringen und dann kann ich einmal meine Truhe hier. Nämlich den brauchen wir. Den brauchen wir nicht. Ja, euer Begleiter kann nicht sterben, das ist super. Siehst du, der war nämlich schon falsch und der nämlich auch. So unvorsichtig wie ich bin. Hier kommen jetzt nämlich die ganzen Edelsteine hin. Und da kommen die ganzen legendären Sachen hin. Bis auf der da.
Und jetzt kann ich mal eben auf S gehen, auf Gefährte und Frettchen, sammelt sofort alle Heilkugeln und Gold in der Nähe auf. Das, Entschuldigung, möchte ich nämlich jetzt einmal machen, schließen. Und dann gehen wir fix zu dem nächsten, zum Friedhof der Verlassenen. Und schauen einfach mal, was da jetzt abgeht. Ich gucke mal wieder nach rechts, was dort so gerade erscheint, weil ich ja nur eine Testaufnahme am Laufen habe. Und dann... Ah ja, ich musste ja tatsächlich reingehen, ey. Boah. Plan der Augildes Macht. Das ist ja... Also das ist jetzt schon das zweite Set-Teil, was ich gefunden habe. Das ist ja vorzüglich. Da bin ich ja echt zufrieden mit. Und ich spiele noch mit dem Demon Hunter. Anstatt mit dem Mage. Der Mage gefällt mir ehrlich gesagt tatsächlich ein bisschen besser. Vielleicht mache ich aber auch das nächste Mal ein Krieger. Ich brauche mehr Hass, Mutti. Frettchen, guck mal hier. Geht doch. Frettchen, achso, ich habe ja volles Leben, gut. Und dann gehen wir direkt mal weiter ins südliche Hochland. Also ich nehme wahrscheinlich jetzt den ganzen Part einmal komplett auf. Ich wollte eigentlich Minecraft aufnehmen. Da sind mir aber zu wenige Leute drin. Und ich muss vielleicht mal was trinken, weil ich habe immer noch einen grauen Hals. So, zack, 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 zack. Betretet die Höhle des Mond. Bla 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 bla. Dankeschön. Einmal Quiz. Den. Schade, dass er nicht den Dingsens mit aufsammelt. Die Diamanten oder Smaragde oder Edelsteine. Jetzt habe ich's. So. Ein Schulterschutz. Das ist wahrscheinlich nur Crap, weil ich nur auf Dingsens mache. Aber man weiß ja nie. Und so crappig ist er gar nicht. Minimal weniger Schaden. Geschicklichkeit ist niedriger. Vitalität. Boah. Euer Stadtportal wird aber nicht länger unterbrochen. Und das ist echt von Vorteil. Von daher behalte ich erstmal das, was ich gerade anhabe. So, und jetzt müssen wir irgendwie so einen komischen... Siehste? Ich sag doch. Vergeltung. Das Schöne ist, ich muss hier gar nichts machen. Ich kann einfach stehen bleiben und abfahren. Ein bisschen Gold kann ich auch einsammeln. Das ist wunderbar. Ich habe nicht genug Hass. Wunderbar. Jetzt haben wir hier noch 2 Gegner. Ich hatte 2 Gegner. So. Ich gehe erstmal den Gang hier entlang, damit ich die Höhle gleich finde. Das ist vielleicht nicht so spannend anzugucken, aber... Der Demon Hunter ist schon nicht schlecht, was der Schaden angeht. Dann drücke ich jetzt mal einmal. Bum, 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 bum. Dankeschön. Da ist nämlich auch gleich die Höhle, die ich gesucht habe. Das ist wunderbar. Da ist noch ein. Ja, ja, mach mal hier. So. Tötet alle Gegner auf der 2. Ebene. Das ist ja jetzt mal was wahr. So. Einmal. Ja, Finsternis erwartet mich. Dich und dich auch. Dann. Ich muss sie eigentlich gar nicht töten, weil ich ja hier einfach so durchrushen kann.
Meine Minions machen das. Ich muss noch nicht mal was einsammeln, das ist echt super. Also das gefällt mir schon. So. Mach mal eben kurz. Und dann geht das schon. Okay, da helfe ich mal eben kurz mit. So. Dann läuft das. Wo ist denn jetzt hier die zweite Ebene? Die brauchen wir. Die brauche ich jetzt tatsächlich. Hier ist noch ein toter Bewohner. Und dann schauen wir uns das Ganze mal an. Bam, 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 bam. Ich klinge vielleicht ein wenig heiser. Und das war mein Wecker. Ich wollte nämlich um 9 Uhr aufstehen, um 9 Uhr morgens, weil ich erst um halb 4 ins Bett gegangen bin. Und jetzt ist es nämlich schon 9 Uhr, aber ich bin ja schon ein wenig am Rumtesten. Das heißt, ich höre mir gleich die Aufnahme an und entscheide dann, wie sie war. Frühstücke dann mal was und entweder lade ich sie hoch, wahrscheinlich nicht. Aber dann kann ich mir das mal einmal selbst anhören. Das wäre nämlich formidabel, wenn das nämlich so funktioniert, wie ich es mir gerade vorstelle. Und damit bin ich Paragon Stufe 111. Blutbeschmierte Truhe. Dann war mein Frettchen schon mal ein wenig schneller. Hier ist noch ein Gegner. Hier ist noch ein Gegner. Hier sind noch Gegner. Hier ist noch ein Dorfbewohner. Oh nein, der Dorfbewohner ist gestorben. Wir müssten eine Traueransprache halten. Meine lieben, verehrten Gäste, wir haben uns heute hier versammelt, um Heinz-Günther Dieter Müller zu verabschieden. So ein Schrott da drin, ne? So. Und damit haben wir hier nämlich schon alles abgearbeitet. Und können dann dementsprechend schon mal wieder einen Schritt weiter gehen. Da oben ist direkt, ach, tötet Rugau. 1, 2, 3, tot. Und jetzt heißt es noch 99 Luftballons fliegen in den Horizont. Da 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 da. Ich habe gerade nur mag auch daran liegen, dass das gestern bei Deutschland sucht den Superstar kam, was ich natürlich als Vollprofi mitverfolgt habe. Der Dschungel ist mir zwar zu doof, aber Deutschland sucht den Superstar ist dann echt schon so ein Programm, wo man sagt, so, das ist Kultur. Ja, Dschungelcamp ist ja auch unter Kultur gebucht, finde ich auch ein bisschen interessant. Es ist zwar Kult, aber deswegen noch lange nicht Kultur. Oder hängt es miteinander zusammen? Ich weiß es gerade gar nicht. Hier ist noch ein Dorfbewohner. Guten Tag, meine lieben Leute. Ich habe noch 50 Gegner vor mir. Und jetzt habe ich einen Geschwindigkeitsboni. Junge, Junge, Alter, die Minions, die reißen hier echt schon was ab, Alter. Mit denen ist echt nicht so zu spaßen. Ja, das war nur ein Vorgeschmack, also. Ja, komm, hier einmal zack und... Das hier? Das geht so. So, damit haben wir den nächsten Punkt erreicht. Und jetzt kommt der letzte. Und... Oh, ein Buch. Ein übler, krankhafter. Mieser. Rettet Mernan. Wer ist Mernan? Lass mich hier einfach mal durch. Dankeschön. Ich muss hier durch. Ich bin Arzt. Lassen Sie mich durch. Gefahrenverzug. Ich bin schwer beschäftigter Mann hier. Lassen Sie mich durch. Zack, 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 zack. Oh, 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 oh. Wäre ich da mal schneller gewesen. Fuck. Hätte ich noch ins Portal gehen können. Das wäre geil gewesen. Und einmal. Ich muss jetzt erstmal den
komischen Dödel finden. Nebenbei hier alles mitnehmen, was geht. Yeah. Hier ist noch eine Truhe. Was ich ja interessant finde, dass Freitlinien anscheinend nicht zurückgehen, um Gold zu holen. Töten, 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 töten. Töten, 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 töten. So, guten Tag, meine lieben Freunde der Sonne. Wir sind heute hier. Junge, Junge, Junge. Hier ist aber auch eine Gewaltbereitschaft da. Das ist ja unfassbar. Ja, moin. Ja, komm, ihr seid doch alle ein bisschen Banana. Ring, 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 ring. Banana Phone. Ja, ich hasse diese Such-Challenges, wollte ich gerade sagen. Also diese Suchdinger. Auch wenn es ein Dingsens hier dies ist, das ist einfach nur zum Kotzen. Da musst du echt vorne und hinten und links und rechts und dann vorwärts, rückwärts und der Erleuchtung. Hier ist jetzt nochmal ein wenig Gold. Und hier war ein Lesepult. Leorix Tagebuch Teil 3. Entschuldigung. Und dann muss ich jetzt wahrscheinlich irgendwie... Ja, moin, guten Tag, guten Tag, guten Tag, guten Tag. Meine Minions machen das hier eben kurz. Und ich gehe schon mal hier entlang. Eine verfluchte Truhe. Welcher Champion? Der Champion? Aua. Da muss ich in der Tat sagen, das ist ein bisschen blöd. So, damit habe ich alles aufgesammelt. Ein neues Ereignis. Jawollo. Das machen wir mal. Hier ist eine Holzbarrikade. Steckt ein Kubchen ab. Ja. Tötet. So. Also eine Jungfrau. Ja, du stirbst hier schon nicht so schnell. Stimmt, den habe ich gekriegt, da will ich nochmal gucken, ob ich den ein wenig aufwerten kann. Aber gleich beende ich erstmal die Aufnahme, hör mir das einmal an. Und dann geht er schon. Warum klingt das denn jetzt? Wer hat mir geschrieben? Alles, an das ich denken konnte, als ich in der schrecklichen Dunkelheit gefangen saß, war, dass niemand jemals wissen würde, was mit mir geschehen ist. Jo. Gucken wir hier mal eben kurz so und so. Hauptsache Crit. Erstmal Widerstands gegen alle Arten und Ressourcenreduktion annehmen. Dann gehen wir in die Stadt zurück. Der Steven hat mir gerade nämlich schon geschrieben. Du bist schon wieder wach, Alter, was geht denn bei dir ab? Ja, ich kann einfach nicht mehr schlafen. Beziehungsweise ich mache dann nachher einen ordentlichen Mittagsschlaf und dann geht das. Ja, dankeschön, dankeschön, dankeschön. Oh, ich habe sogar noch hingekriegt. Alter Schwede, was geht denn heute ab? Alter Schwede, also das war echt ein Run, das war... Das war ja schon mal vielversprechend. Jetzt gucken wir uns mal an, was der Ring so kann. Vielleicht müssen wir uns von unserem Hobbit verabschieden. Von unserem Hobbit, von unserem Schatzrappen. Boah, ist der scheiße. Boah, ist der Kacke. Der ist ja mal richtig scheiße. Der ist ja richtig scheiße.
Aber ich bedanke mich fürs Zuschauen. Wir sehen uns vielleicht das nächste Mal wieder. Auf Wiedersehen.